Solisten sehen wir jetzt schon sechsjährig, sechs Jahre jung. Heute ausstaffiert worden mit dem Staccato-Preis aufgrund seines Spitzentests in Neustadt an der Dosse. Hier ist Kwasi Kwadam, dieser Sechsjährige, mit André Stude im Sattel für das Landgestüt Moritzburg, die heute ihren Gastauftritt haben anlässlich der Privathengstschau bezüglich der Vergabe des Staccato-Preises. Kwasi Kwadam, ein Sohn des Quasimodo van de Molendreef aus der Quebec. Vom Kwadam, diesem quite easy Staccato-Sohn. Und dann geht es weiter mit Escudo 1 Werther Grafit Gotthard. Und hier zugrunde liegt hier der Stamm der Schneiderin. Waren übrigens zwei Pferde heute bei den Preisen mit von der Partie. Einmal Ibiza Dream. Er auch aus diesem vielseitigen Stamm der Schneiderin. Dieser Kwasi Kwadam vertritt also die Linie des großartigen Heartbreaker. Geboren bei der Familie Schäfer in Wechelde, wo schon viele Spitzenpferde geboren wurden, wie zum Beispiel auch der Muttervater Kwadam, auch er bei Familie Schäfer geboren und hier Manfred und Henrik seine oder ihre Stämme hier kombiniert. Vater Quasimodo van der Molendreef brachte ja ein Wildpferd hier mit Hello Sanctus von Scott Brash, der den Rolex Grand Slam gewonnen hat. Kwasi Kwadam im letzten Jahr in Neustadt an der Dosse einen wirklich tollen Test absolviert. 9,5, der Zuchtleiter hat es vorhin gesagt, für das Vermögen. Und das sah ja auch schon nach extrem viel Vermögen aus, was wir hier gerade gesehen haben. Mit André Stude im Sattel. Und er fühlt sich im Sattel von Hannoveranern besonders wohl. Er hat die olympische Stute Fine Lady in den großen Sport gebracht. Die ersten Erfolge hat sie mit ihm errungen. Und jetzt hier mit Kwasi Kwadam unterwegs. Und Kati Schöpke, die Leitung des Landgestüts Moritzburg, ihn in Neustadt anlässlich des Tests entdeckt. Und dann sind sich die beiden Parteien einig geworden. Steht jetzt im Besitz des Landgestüts Moritzburg. Extrem viel Vermögen. Kwasi Kwadam, sechs Jahre jung. Und André Stude. Tja, und über Generationen sicher, selbst die dritte Mutter, noch Schwester zu mehreren 1,60 und 1,50 internationalen Springpferden. Dankeschön ans Landgestüt Moritzburg. André Stude, Kwasi Kwadam. Wow, was für ein Galopp. Galoppiert mit großen Metern gehen Landgestüt Moritzburg, Kwasi Kwadam aus diesem Spitzenstamm.